Bevor es mit dem Video weitergeht, wusstest du, dass du uns kostenlos unterstützen kannst? Kostenlos? Ja, kostenlos. Es braucht nur eine Sekunde. Drück doch den roten Button und lass ein Abo da. Gib uns einen Daumen nach oben. Damit motivierst du uns sehr und wir bedanken uns schon mal bei dir. Und jetzt geht's weiter. So, und jetzt kümmern wir uns um die Paprika. Ich mache es einfach, drücke den Strunk rein, dann habe ich ihn draußen. Das Ganze halbieren. Die Samen ein bisschen raus. So. Das Weiße schneiden wir weg. Auch hier noch ein bisschen. So, genial. Kleine Streifen schneiden. Oder wollen wir gröber? Ja, kleine, feine sind in Ordnung. Ja, so etwa, oder? Ja, genau. So. Hier noch ein bisschen.
Da ist noch ein bisschen weiß. Ja, das Weiße muss weg. So. Wir sind ja nicht heikel, aber doch. Bei dem Weißen ja. So, hier noch ein bisschen. Weil ich finde, das schmeckt bitter. Ja, das stimmt. So, die Paprika ist fertig. Die Tomaten lassen wir der größte Teil ganz. Aber ein paar, ich habe es gerne, wenn sie in der Gusseisenpfanne halbiert sind, damit der Saft noch ein bisschen ausläuft. So, schön hier. Dein Messer schneidet besser als mein Moro. Obwohl zum Schnitzen mag ich das Moro sehr. Ja, geht besser. So. Dann noch ein paar Tomätchen, die ganzen dazu. Ein paar nehmen wir noch mit nach Hause. Sonst wird es zu viel. Würde ich sagen. Das sieht doch lecker aus. Ja, Und dann noch die Krevetten dazu. Und wie wir das nachher in der Pfanne machen und diese anbraten, seht ihr gleich. So, die Gusseisenpfanne ist vorgeölt. Stellen wir mal in die Glut. Dann soll das langsam anfangen zu brutzeln. ja, ich höre es schon. Jawohl. Aber am Schluss noch ein bisschen Salz, oder? Ja, So, die Scampis haben ja nicht so lange. Weil wir mögen es richtig, wenn die Tomaten und der Paprika richtig durch sind. Richtig schön angebraten. ja, auch ein bisschen Röstaroma. Genau, das muss sein. Hier auch noch ein bisschen. So. Ja, Scampis haben wir genug. Ich wollte gerade sagen, ein bisschen viel. Das passt. Ja, das kommt auch gut hier. Jetzt wird angerichtet. Ein bisschen Paprika.
Tomaten. Oh, so liebe ich sie. Ja, aber auch roh. Ja klar, Oder Tomatensalat. auch geil. Genial. So, mal für den Anfang nicht zu viel. Dann die feinen Scampis. Ich hoffe. Oh, jawohl. So. Eins nach dem anderen. Mmh. Vor allem mit Zitronensaft. Na klar. Und wie immer mit den Bärlauchkapern, die wir selbst gemacht haben. Und jetzt am Schluss noch das Bärlauchsalz. Ein bisschen über die Tomaten, den Paprika. Nicht zu viel, aber auch nicht zu wenig. Und die feine Zitrone über die Scampis. Lecker. Ach komm, gleich über alles. Ja, Ich liebe es. Zitrone ist immer gut. So, jetzt lassen wir es uns schmecken. Sieht echt lecker aus. Ist geil. Mhm. Wir hoffen, dir hat das Video gefallen. Und dass wir uns das nächste Mal wieder sehen, wenn es heißt Bushcraft on! Ciao.